Sag Ja zum Leben. Sag Ja zu Facebook, Twitter, Instagram und hoffe drauf, dass es irgendwo, irgendwen kümmern. Sag Ja zu deiner Zukunft. Sag Ja, wenn sich die Geschichte zu wiederholen scheint. Und zum Wunsch, du hättest alles anders gemacht. Und dann multivloved. Du bist süchtig. Sei süchtig nach was anderem. Sag Ja zu denen, die du liebst. Sag Ja zu deiner Zukunft. Sag Ja zum Leben. Sag Ja.